600 Baum aus. Heißt, grad so viel, dass ma en Überblick haben, beziehungsweise dass ma jetzt schon anfangen können, a bissel was zu erstellen. Vielleicht haben ma Glick und es geht sich die Schmiede aus. Schauen ma einfach einmal. Oder sonst die Donnerbüchse, mit der war ich schon zufrieden. Ja. Egal. Zacki, zacki. Daher. Das nehmen ma mit. So, da. Aber was ich weiß, beim ersten Blutmond geschieht da noch net so viel, gell? Da is der ganze Spuk nach 2 Stunden vorbei. Mal schauen, vielleicht zahlt sich's aus, dass ich, wenn ich die zweite Staffel gleich hinten andra oder anproduziere, dass ich sag, okay, machen ma das auch gleich mit. Dann könnt ma die ersten zwei Staffeln machen. Das war aber gar keine so depperte Idee. Wie viel Hunger kann ein einziger Mensch haben? Bissl Zeit haben ma noch. So. Da müssen ma uns aber eh schon vertschüssen. Sonst haben ma ein Problem. Bitte einmal für eine kleine Reparatur. So. Okay, das machen ma noch, das Loch da. Und dann vertschüssen ma uns auf. Passt. Da graben ma weiter. Demnächst. Leute, wir sind schon wieder überladen. Wahnsinn. Dann haben ma eine Eisenklappe gehabt. Weil siehst du, da, ich will mir das da halten, die Scheune da. Da kennt ma a bissel mehr draus machen. Und sollte ich demnächst diese ganzen Grafikfehler außerkriegen, irgendwie, weiß ich jetzt net wie, keine Ahnung, dann werren ma in die Mühle nochmal einischauen, weil da waren ma noch net fertig. Ja. Und jetzt da? Werren ma uns mal diesem Blödsinn da widmen. Ah. Ach so, ich bin ein Trottel. Da geht's nur a Kleber damit aus. Wart einmal. Ich hab jetzt zig Millionen gehabt, da sind's. Macht mich fertig, das Spiel, wirklich. So. Mir tun mal die Eier da her. Mir tun das. Oh. Den ganzen Quargel da beenden ma jetzt dann eh bald einmal. Die Eisenklappe tun ma hinten zu, wie. Das tun ma da her. Die Tür brauchen ma später nochmal. Jetzt muss ma a bissel überlegter vorgehen. So, weißt was? Ich komm gleich wieder. Ich schneid da kurz a Pause zu und dann bin ich gleich wieder da. Ciao dabei. So, da bin ich wieder. Mir tun jetzt mal alles, was ma haben und brauchen, da zusammen. Genau, so machen ma's. Also sie war das grad. Schreck mich net noch einmal. Kann das Spiel was anderes aa, außer einmal net erschrecken, bitte? Das wär ganz lieb. Also was, die Nägel brauchen ma dabei aa net. Wir haben da jetzt sieben Eier. So. Dann haben ma irgendwo schon Chateaus gehabt. Oder so Dukes, da sind se. Genau. Die Dukes tun ma mal da her. Das tun ma zusammen. Haben ma das schon irgendwo? Fleisch is da. Was ist das? Jetzt legen ma dabei. Scheinwerfer haben ma da. Nitrat haben ma da. Das haben ma da. Da haben ma zweite Schiene. Fertigungsgeschwindigkeit, okay, die is erhöht, passt. Dann haben ma irgendwo einen Plastikschas, das is der da. Öl haben ma aa schon irgendwo gehabt, genau. Die Brille, da haben ma da dazu dabei einer. Dann haben ma da diese Teile. Wo haben ma die Teile? Die waren ja da irgendwo. Nö. Da sind se. Genau. Papier. Dann haben ma da ein paar Eichensamen. Dann haben ma da ein paar Verbände. Dann haben ma den Schas da heroben. Das is später Dünger, das weiß ich zufällig. Die lassen ma dabei da. Da is eine dritte Schiene. Daher, dann ma daher 59 Kohle, 57 von dem Plastikmüll, 538 Lehm. Mir tun die mal da einer, dann die Kaffee tun ma daher, das tun ma daher. Da haben ma noch 76 von die Stofffetzen. Im Prinzip müssten ja. Oh, schau. Voll geil. Weißt was? Die Kartoffeln stecken mer dabei ein. Wie viel? Ja, so als kleiner Snack für zwischendurch, gell. Goldruten, Eier, das müssen mer noch kochen. Dann mer dabei da dazu. Weißt was? Die zerlegen mer. Dann haben mer wieder mehr Steine. Dann haben mer noch ein paar Eisenrohre. Eisenpfeilmuni. Haben mer alles verschossen. Sehr interessant. Freut mich. Das tun mer mal da dazu. Die fünf Tierfett tun mer da noch dazu. Und dann schauen mer gleich mal, was mer uns erstellen können. Ich bin guter Dinge, dass sich die Dings ausgeht. Die Schmiede. Ja. Warte mal, wir haben eine zweite Truhe. Ja, wart. Ja, die zweite Truhe. Wo tun mer denn die dabei hin? Da her. Und wir haben sechs Kleber. Voll geil. Okay, schauen wir mal. Können wir eine Schmiede fertigen, bitte? Leder. Ah, Hunde sind auch wieder unterwegs. Das gehört. Voll geil. So, wenn ich die Hund her, krieg ich schon, weißt du was, Gefühle. Nicht. So. Normalerweise müsste sie sich jetzt ausgehen. Bingo. Bitte einmal fertigen. Achso, für die Werkbank brauchen wir auch was Eigenes. Okay. Fortgeschrittener Ingenieur, super. Machen wir's einmal so. Ah, es geht sehr langsam dahin. Jetzt fehlen uns zwei Kleber. Reparaturkit. Und für den Kleber brauch ich jetzt wieder Genau. Kein trübes Wasser mehr. Bullshit. Mei. Ich hab glaubt, wir kommen wenigstens mit der Dings davon. Da ist die Schmiede. Okay, dann braucht ma den Quagel. Fertigungs plus 50 %. Cool.